die Amy ist die Kuh und die ist gute Kuh ja und die Nina Kuh hinten die Amy und die Nina und da ist das Wildschaf das ganz große wilde Schaf mit den kleinen Schaf das wilde Schaf mit den kleinen Schaf ja und die Amy das wilde Schaf mit den großen Schaf das sind die lieben und schönen Schafe und die Amy brummt wieder